Wir sind bei Genesis, Kapitel 17, Vers 9 bis 14. Der Freund Gottes, Teil 14. Mein Unterthema ist la circoncision. Die Beschneidung. La circoncision. Die Beschneidung. Yacho. Toki. Genèse 17, chapitre 9, verset 9. Dieu dit à Abraham. Dieu dit à Abraham. Toi, tu regarderas mon alliance. Tu garderas mon alliance. Tu peux souligner, tu garderas mon alliance. Du wirst unseren Bund dich verpflichten. Toi et tes descendants après toi. Toi et tes descendants après toi. Selon leur génération. Selon leur génération. C'est ici mon alliance. C'est ici mon alliance. Que vous garderez entre moi et vous. Que vous garderez entre moi et vous. Et ta prospérité après toi. Après toi. Tout mâle parmi vous sera circoncis. Vous vous circoncirez. Vous vous circoncirez. Et ce sera un signe d'alliance entre moi et vous. Et ce sera un signe d'alliance entre moi et vous. À l'âge de 8 jours. À l'âge de 8 jours. Tu peux souligner aussi l'âge de 8 jours. Tout mâle parmi vous sera circoncis. Tout mâle parmi vous sera circoncis. Selon vos générations. Selon vos générations. Qu'il soit né dans la maison. Qu'il soit né dans la maison. Ou qu'il soit acquis à prix d'argent de tout fils d'étranger. Ou qu'il soit acquis à prix d'argent de tout fils étranger. Tu peux souligner aussi acquis à prix d'argent. Unterstreicht auch jedem, der im Ausland gekauft wurde. Sans appartenir à ta race. Sans appartenir à ta race. On devra circonscrire celui qui est né dans la maison et celui qui est acquis à prix d'argent. On devra circoncire celui qui est né dans la maison et celui qui est acquis à prix d'argent. Et mon alliance sera dans votre chair une alliance perpétuelle. Et mon alliance sera dans votre chair une alliance perpétuelle. Un mâle circoncis. Un mâle circoncis. Qui n'aura pas été circoncis dans sa chair. Qui n'aura pas été circoncis dans sa chair. Sera exterminé du milieu de son peuple. Sera exterminé du milieu de son peuple. Il aura violé mon alliance. Il aura violé mon alliance. Amen. Amen. Acclame la parole du Seigneur. Klatschen für das Wort Gottes. In diesem Rhythmus bin ich heute noch gekommen. Ich bin mit dem Unterthema gekommen, das ich genannt habe, die Beschneidung. Die Beschneidung auf Lingala. Also, wir alle wissen, wie Afrikaner, es ist wie eine Gewohnheit der Afrikaner geworden. Wenn du einen Jungen gebärt hast, dann wirst du dich darüber erfreuen, ihn zu beschneiden. Aber es ist nicht nur eine Angelegenheit von uns Schwarzen, sondern es hat früher schon begonnen, selbst vor der Bibel. Bevor es hier aufgeschrieben wurde, gab es Völker wie die Ägypter, die schon beschnitten haben. Es gibt sehr viele Gründe dafür, wie die Menschen beschnitten haben, wie heute. Viele lassen sich beschneiden.
wie wir Afrikaner, non pas par rapport à l'Ilobalanza, mais nicht wegen dem Wort Gottes, wie es geschrieben ist, sondern man beschneidet sich aufgrund von Schönheit, aufgrund von Hygiene, weil Alléluia. Amen. Donc voilà. Chaque peuple a une raison. Mit anderen Gründen. Et mingi est culturel. Und bei vielen ist es auch kulturell bedacht. Ou bien na l'olengi ba nzambe ya chaque nation. Oder die Art und Weise von den Göttern von den anderen Nationen. Die alten Götter haben dies auch sehr, haben darauf sehr viel Wert gelegt. Bevor unser Gott, der Gott der Bibel, auch dies erwähnt hat. Genau so ist es. Aber unser Gott hat hier damit begonnen. Er hat darum gebeten zu Abraham, dass er damit anfängt. Abraham war die erste Person in der Bibel, die damit begonnen hat. Und es ist weitergeführt wird in andere Generationen. Was möchte ich sagen? Hört mir zu. Hier, das wir gerade gelesen haben, Gott bittet Abraham, pour garder son alliance, sein Bündnis mit ihm zu bewahren. Il devait se circoncire. Er musste sich beschneiden lassen. Dieses Zeichen von der Beschneidung als Zeichen de protection, des Schutzes, de l'alliance de Dieu dans sa chair. Und von dem Bündnis von Gott in seinem Körper. Or, avant cela, Dieu avait aussi traité l'alliance avec Noé. Hatte Gott ein Bündnis gemacht mit Noah. Pour Noé, für Noah, Dieu lui-même Gott selber avait fait sortir l'arc-en-ciel. Hat einen Regenbogen erschaffen. Um zu sagen, l'arc-en-ciel der Regenbogen nous servira wird uns dazu dienen, comme signe als Zeichen vom Bündnis. Donc par là, also dadurch nous comprenons que verstehen wir, dans le système de Dieu, in dem System von Gott, quand tu traites d'alliance avec wenn du ein Bündnis mit jemandem eingehst, il fait toujours en sorte qu'il y ait un signe, dann sorgt er immer dafür, dass es ein Zeichen gibt, qui va prouver ou qui va marquer cette alliance entre l'homme et lui. Was dieses Bündnis zwischen Gott und dem Menschen zeigen wird. Das habe ich euch gesagt. Für Noah war es der Regenbogen. Also, ich wollte sagen, pour Abraham, für Abraham, non, pour Noé, für Noah, das Zeichen war der Regenbogen. Pour beaucoup d'autres hommes, so wie für viele andere Menschen, après aussi qui ont traité die danach kamen und ein Bündnis mit Gott eingegangen sind. Jeder hatte sein Zeichen, qui marque son alliance avec. Das ein Bündnis mit Gott markiert. Aber in jeder Angelegenheit von Abraham sehen wir, dass Gott jetzt darum bittet, dass er selber sich beschneiden lässt, pour marquer cette signe de l'alliance, um dieses Bündnis mit Gott zu markieren, oder dieses Bündnis in seinem Körper zu bewahren. Remarquez cette différence. Bemerkt diesen Unterschied. Pour Noé, für Noah, il met dans l'espace, er schafft im Himmel einen Regenbogen, er selber Gott. Mais pour Abraham, aber für Abraham, Dieu demande à Abraham, Gott bittet Abraham, de faire ça lui-même. Das selber in seinem eigenen Körper zu machen. C'est différent. Das ist ein Unterschied. C'est très différent. Das ist ein großer Unterschied. Et cela doit rester comme ça, il a dit. Und dies muss so bleiben, hat er gesagt. Génération à génération. Bis zu jeder Generation. Tous tes enfants, all deine Kinder, tes arrière-enfants, alle deine Nachkommen, seront toujours marqués, werden immer markiert werden von diesem Zeichen. Trois choses. 3 Dinge. Quand Dieu demande à Abraham, als Gott Abraham gebeten hat, sich zu beschneiden oder dies weiterzuführen, als Gewohnheit, als Gesetz, dann war das als erstes, mettre l'homme à sa responsabilité. Den Menschen Verantwortung zu ziehen. Sinon Dieu allait faire encore comme Noé. Sonst hätte Gott es wieder wie bei Noah gemacht. Prendre cela en charge lui-même. Und hätte es selber in die Hand genommen. Mettre un signe dans le vide. Und ein Zeichen im Leeren zu erschaffen. Mais cette fois-ci Dieu Aber diesmal hat Gott gesagt, du wirst in deinem eigenen Körper machen. Warum? Um die zu sagen. Les choses que je te demande. Die Dinge, um die ich bitte. Les choses que je te, comment dirais-je, je veux faire avec toi. Die Dinge, die ich tun werde. Tu dois être responsable. Du musst verantwortlich dafür sein.
l'homme doit devenir responsable. Der Mensch muss verantwortlich werden. De ses actes. Von seinen Taten. Si l'homme veut réussir dans sa vie. Wenn der Mensch in seinem Leben erfahren möchte, moi, Dieu, j'ai déjà tout fait. Ich Gott habe schon alles gemacht. Déjà béni avant. Ich habe dich schon gesegnet, Abraham. J'ai tout fait. Ich habe alles getan. Maintenant, und jetzt c'est ta responsabilité. Es ist deine Verantwortung, de réussir ou d'échouer. Jetzt gelingen zu haben oder zu versagen. Also ab hier l'homme ne pouvait plus dire, konnte der Mensch nicht mehr oh sagen, Seigneur, Gott, pourquoi moi, warum ich? D'autres sont bien, pourquoi Andere moi, sind gut, warum ich? pourquoi moi Satan? Warum läuft es bei mir? Du bist Quand verantwortlich. tu regardes toi-même, Wenn du selber guckst, habe ich mich beschneiden lassen. Also wenn du dein Kind beschneiden lässt, dann erinnert es dich, dass du verantwortlich bist. Weil du selber machst es. Du selber hast es in deinem Körper. Also du selber bist verantwortlich von deinen Taten, von deinen Sünden. Ça c'est numéro 1. Das ist der erste Punkt. Numéro 2. Und der zweite Punkt ist pour prouver, manifester zu physiquement sa foi. Körperlich seinen Glauben. Parce que weil y a beaucoup es gibt viele, qui ne le feront pas, die es nicht tun werden, qui n'ont pas la foi, die keinen Glauben nicht haben, die keinen Glauben haben werden. Die werden sagen, warum das? Rien que ça là, ça, Dieu. Gott, si Dieu est esprit, bon, pourquoi faire ça? Wenn Gott ein Geist ist, warum sollte ich das machen? Du hast keinen Glauben an dem Wort Gottes. Weil das ist Gott, der spricht. Ihr werdet dies machen. Si vous le faites, wenn ihr es macht, dann glaubt ihr das Wort Gottes. Ihr manifestiert und glaubt, dass wir Gott, dem Gott von Israel, also tun wir es. C'est la foi. Das ist der Glaube. Et celui qui n'a pas la foi, aber derjenige, der keinen Glauben hat, wird es nicht tun. Donc Dieu a posé aussi ses conditions. Gott hat seine Bedingungen aufgestellt. Wie das schon mal gesagt wird, das Bündnis, ein Bündnis ist wie ein Vertrag entre l'homme et Dieu. Zwischen Gott und dem Menschen. In diesem Vertrag, so wie in allen Verträgen, il n'y a pas seulement des avantages, gibt es nicht nur Vorteile für eine Partei. Celui qui cherche un boulot, derjenige, der eine Arbeit sucht, qui trouve un boulot, der eine Arbeit findet, on va lui présenter, comment dirais-je, le contrat. Man wird einen Vertrag aufstellen. Und du wirst lesen. Und den Vertrag wirst du sehen. Du wirst jeden Morgen kommen. À partir de 7 heures juste commence le travail. Und ab 7 Uhr morgens. Si tu viens en retard, also wenn du zu spät kommst, voilà, tu auras l'avertissement deuxième fois, troisième fois. Beim zweiten und dritten Mal wirst du. Das ist geschrieben im Vertrag. Tu dois travailler aussi. Du musst auch. Du musst auch Schichtarbeit machen. 3 Schichten zum Beispiel. Du liest es in deinem Vertrag. Du musst flexibel sein. All das ist aufgeschrieben. Und das sind die Bedingungen, die die Firma dir vorschlägt. Also wenn du diese Bedingungen akzeptierst, dann unterschreibst du den Vertrag. Aber außerhalb von diesen Bedingungen sagt man, dass wir auch haben noch Aufgaben, dich pünktlich zu bezahlen. Das sind deine Vorteile. Du wirst deinen Lohn haben. Und du wirst auch Urlaubsgeld haben. Du wirst dies und jenes haben. Du wirst Arbeitskleidung haben. Arbeitsschuhe. Das ist die Firma, die es dir gibt. Deine Vorteile. Wenn man es dir nicht gibt, dann kannst du darüber diskutieren. Mir hat man es nicht gegeben. Dieses Jahr habe ich kein Gehalt bekommen, wie es aufgestellt wurde. Amen. Amen. C'est ça le contrat. Das ist der Vertrag. Alors, maintenant le troisième point, je dis, der dritte Punkt, que cette signe, dieses Zeichen, servait aussi, dient auch dazu, comme un signature, voilà, tu as signé, voilà, tout ce que Dieu m'a dit, alles was Gott mir gesagt hat, je prends acte à cela. Nehme ich zur Kenntnis und ich akzeptiere. Je ferai exactement comme Dieu me dit. Und ich werde das tun, was Gott mir sagt. 3 choses. 3 Sachen. Amen. Amen. Alors, ça c'était l'introduction. Das war die Einleitung. Der Mensch vergisst sehr einfach und schnell. Vergiss nicht. Wenn du alles vergessen hast, dann vergiss nicht. Der Mensch vergisst. Egal wie viel Gutes du ihm auch tust, morgen wird er alles vergessen. Gott weiß es sehr gut.
Deshalb hat er gesagt, nein. Aber heute stimmst du zu. Du stimmst zu. Aber wenn ich dich lasse, dann wirst du alles vergessen, was ich gesagt habe. Lass dich beschneiden, damit du nicht mehr vergisst. Jedes Mal, wenn du dich selbst anguckst, dann wirst du dich erinnern, dass du ein Bündnis mit Gott hast. Der Mensch. Voilà. Deuxième point. Der zweite Punkt. À l'âge de 8 jours. Am 8. Tag. Ihr habt es gelesen. Das, was ich unterstreichen sollte, das erkläre ich jetzt nochmal. Ich habe nur 3 Punkte, die ich erklären werde. Ich habe den ersten Punkt erklärt. Das war das Bündnis bewahren. Weshalb Gott gesagt hat, den Bündnis bewahren. Ich habe es gesagt. Der Grund ist einfach. Es ist, weil der Mensch schnell Sachen vergisst. Und damit der Mensch das Bündnis nicht vergisst und das bewahrt, muss er etwas machen, was ihn immer wieder daran erinnern wird, dass er ein Bündnis mit Gott hat. Alors, deuxième, also zweites, l'âge de 8 jours. Am 8. Alterstag, wir haben es gelesen, wir haben gesagt, jedes Kind, das geboren wurde, am 8. Tag muss beschnitten werden. Lassen wir uns am 8. Tag beschneiden heutzutage. Andere Menschen haben andere Babys warten, ob sie 2 bis 3 Monate oder 6 Monate sind. Und warum tun wir dies? Schon wenn du es am 8. Tag machst, dann ist es vorbei. Du machst es für einen anderen Grund, es ist nicht mehr für Gott. Vielleicht für die Schönheit oder für die Sauberkeit. Was sagen Sie? Dieses Zeichen von der Beschneidung dient dazu, damit wir das Bündnis mit Gott bewahren. Und das Bündnis mit Gott hat Details drin. Du hörst nur das Bündnis, das Zeichen des Bündnisses, aber dieses Zeichen hat sehr viele Details. Amen. Amen. Und eins dieser Details, da hat Gott gesagt, der 8. Tag. Warum? Wenn du dein Kind beschneiden lässt, im Alter von 8 Tagen, dann erinnert es mich daran, die Juden wussten die Wichtigkeit von den Zahlen. Unser Gott ist ein Gott von Zahlen. Jede Zahl hat eine Wichtigkeit von unserem Gott. Als Gott gesagt hat, der 8. Tag, ist es nicht einfach nur, weil er 8 Tage wollte. Warum sagt er nicht der 9. Tag, der 10. Tag? Es ist noch ein Baby. Selbst nach 1 Monat, nach 2 Monaten. Selbst am selben Tag. Der 2. Tag. Aber er hat gesagt 8. Warum? Weil die Zahl 8 für Gott zeigt ein Neuanfang. Gott hat alles in 6 Tagen gemacht. Der 7. Tag hat Gott berufen. Alles war vollendet. Mit der Zahl 7. Die Zahl 7 ist die Zahl der Vollkommenheit. Weil am 7. Tag hat Gott gesagt, tout est bon. Alles ist gut. Tout est parfait. Alles ist vollkommen. Also ich muss nicht mehr hinzufügen. Und ich kann mich ausruhen. Parfait. Alles ist perfekt. Mais 8 aber die Zahl 8 ist ein Neuanfang. Amen. Amen. 8 die Zahl 8 spricht auch über die Unendlichkeit. Wenn wir die 8 zeichnen, dann fangen wir an einem Punkt an. Die Linkshänder fangen anders an. Wir fangen. Ich fange immer an diesem Punkt an. In der Mitte und ich steige und ich gehe damit runter und ich gehe damit wieder runter und ich gehe zurück zu meinem Anfangspunkt. Der Punkt ist verloren. Wo habe ich angefangen?
infini. Es ist unendlich. So wie es angefangen hat. Es ist anders als bei der 1. Bei der 1 werde ich nicht mehr zurück zu meinem Ausgangspunkt. Bei der 2 werde ich auch nicht zu meinem Ausgangspunkt zurückgehen. Bei der 4 alles geht nicht zurück, aber da wo es anfängt, der Ausgangspunkt, genau da ist auch ein Ende. Um zu sagen, es ist unendlich. Es ist unendlich von was? Unendlich von der Güte Gottes. Ist noch nicht die Güte Gottes. C'est ça l'importance ou das ist die Wichtigkeit oder die Bezeichnung von der 8. Habe ich noch kein Israel? C'est l'enseignement, hein? Das ist eine Belehrung. C'est l'enseignement. Das ist eine Belehrung. Ici, c'était pas encore question d'Israël. Hier war noch keine Frage von Israel. Ici, hier, c'est question des Hébreux. Gab es die Hebräer. Les Hébreux ont commencé par Abraham. Die Hebräer haben angefangen durch Abraham. À l'époque, in der alten Zeit, il y a des gens qui ont appelé Abraham Hébreu. Gab es Menschen, die man Abraham Hebräer nannte. Qui est venu de son grand-père de la 5e génération. Hebräer kam von seinem Großvater von der 5. Generation Noah. Il s'appelait Aber. Und hieß Aber. Ce nom-là hébreu est venu de ses grands-pères. Dieser Name Hebräer ist von diesem Großvater gekommen, von der 5. Generation. Après Noé. Nach Noah. D'Abraham. Durch Abraham. Also. Donc tous les Hébreux. Alle Hebräer. Jusqu'à l'Égypte. Bis Ägypten, on les appelait les Hébreux. Nannte man sie die Hebräer. Les Israélites vont commencer maintenant avec les 12 tribus d'Israël haben mit den 12 Tributen von Israel begonnen. Pour aller à Canaan. Als sie ausgewandert sind nach Kanaan zu gehen. Da nennt man sie die Israeliten. Israël vient du nom de Jacob. Israel kommt von dem Namen Jakob, den Gott geändert hatte. En lui donnant le nom d'Israël. Indem ihnen den Namen von Israel gab. Von ihm seinen Nachkommen nannte man dann Israeliten. Also die Kinder von Israel. Die Kinder von Jakob. Mais ici, aber hier on les appelait les Hébreux. Nannte man die Hebräer. Deshalb sage ich, dass la condition de circoncire die Bedingung von der Beschneidung n'était pas seulement war nicht nur pour tous les enfants d'Hébreux, donc für all die Kinder von Abraham, also die Hebräer. Was möchte ich damit sagen? Als Gott Abraham gesagt hat, die Menschen, die sich beschneiden lassen, diejenigen, die das Bündnis mit mir bewahren in ihrem Körper, die werden nicht nur deine Kinder sein, sonst werden alle Kinder sein, alle Menschen sein, die du oder deine Kinder kaufen werden mit Geld. Cela veut dire quoi? Was bedeutet dies? In der alten Zeit, die Menschen, die Möglichkeit hatten, wie Abraham. Abraham war sehr reich. Die haben Sklaven gekauft, um ihnen zu dienen. Also diese Sklaven, Gott hat auch verboten, ihr dürft die Kinder von Israel nicht kaufen, aber ihr werdet nur Fremde kaufen. Sklaven und Diener werden nicht in das hebräische Volk eingehen, aber sie müssen Fremde sein wie Ägypter, wie alle anderen Nationen, die fremd sind. Die können in diese Länder gehen und Sklaven kaufen. Deshalb hat er gesagt, selbst die Sklaven, die ihr kauft, wenn ihr sie kauft und sie euch gehören und eure Diener sind, dann müssen sie diesem Befehl gehorchen. Derjenige, der nicht beschnitten wurde, darf nicht unter euch sein. Amen. Amen. Alors on a expliqué. Ich habe erklärt, Gott, indem diesen Befehl gab, sprach er schon über die Zeit, die wir gerade leben. Weil wir in Wahrheit, wir waren keine Hebräer,
Wir kamen nicht aus dieser Linie, aus dem Stammbaum von Abraham, im Körper. Alors, nous allons voir l'Égyptien. Deshalb sind wir wie Ägypter. D'ailleurs, l'Égyptien représente l'Afrique. Ils sont déjà le temps Also wir, wenn du nur auf deine Haut guckst, dann verstehst du. Du hattest wirklich keine Chance. Keine Chance. Alléluia. Amen. Mais si aber donc, on se faire partie dans bateau, jetzt gehörst du zu den Menschen, die die vorher gekauft haben. Wenn wir in der Zeit von Abraham waren, dann hätte man was gekauft. Aber Gott wusste, diese Sache wird sich verändern. Als sein Sohn Jesus Christus kommt, il va maintenant nous racheter. Und jetzt zurückerkaufen. Zusammen, alle direkt. Warum? Weil er kein Geld ausgeben. Sondern er will sein Blut geben. Das Blut von Jesus ist mächtig. Ist dazu fähig, alles zu kaufen. Das Blut von Jesus kann ein Mensch kaufen. Nicht nur eine Mensch, aber das Blut von Jesus kann ganze Völker. Das Blut von Jesus kann ganze Nationen. Das Blut von Jesus kann ganze Völker. Kann ganz Deutschland kaufen. Das Blut von Jesus kann ganz Europa kaufen. Europa ist zu klein. Das Blut von Jesus kann ganz Amerika kaufen. Amerika ist noch zu klein. Das Blut von Jesus er kauft ganz Afrika. Das Blut von Jesus hat die ganze Welt gekauft. Es ist dazu fähig. Das Blut von Gott ist. Gott hat gesagt, da müssen sie sich auch unterwerfen zu dem Gesetz, um das Verbündnis zu bewahren. Das Bündnis mit unserem Vater Abraham, als Jesus gekauft hat, da sind wir auch der Brille geworden. Wir sind die wurden gekauft von Blut von Jesus. Deshalb sagt die Bibel, und wir sind Hebräer. Die gehören zu dieser Familie. Deshalb sind wir uns verpflichtet, dieses Zeichen uns zu tragen von dem Bündnis. Die Beschneidung. Jetzt ist die Frage, um zu beenden. Sind wir dazu verpflichtet, uns beschneiden zu lassen? Wirklich? Weil Schaden sagt, wir müssen es bewahren. Wir haben es hier gelesen. Die Bibel hat es gesagt. Diejenigen auch, die gekauft werden, sie müssen sich auch beschneiden lassen. Herrlichkeit gebührt Gott. Weil wir, bei uns passiert es schon, in unserer Art und Weise. Aber wenn jetzt ein Weißer kommt, wenn die Deutschen kommen, die Deutschen sind nicht in diesen Angelegenheiten. Und er hat jetzt Jesus empfangen. Er hat Jesus empfangen. Müssen wir dazu bringen, sich beschneiden zu lassen. Amen. Nein. Wir haben recht. Man kann sich beschneiden lassen als Schönheitsaspekt, aber nicht wegen dem Bild. Alléluia. Ich gebe euch noch einige Verse, damit wir den Antwort finden. Conclusion. Als Zusammenfassung. Die Frage. Que représente cela pour nous aujourd'hui? Was repräsentiert dies für uns heute? Die Antwort ist in Kolosser, Kapitel 2, Vers 11. Que représente cela pour nous aujourd'hui? Was repräsentiert dies für uns heute? Wir, die gekauft wurden mit dem Blut von Jesus, diese Beschneidung, über die man hier spricht, was bedeutet es heute für uns? Wie können wir dies bewahren? Weil wir müssen es bewahren. Kolosser 2, Vers 11. Deuxième question. Die zweite Frage, die ich gerade gefragt habe, müssen wir la circoncision de la chair, die Beschneidung observieren am Körper,
Müsst ihr es wirklich nach dem Gesetz machen? Oder wegen dem Schönheitsaspekt? Weil ich habe auch 3 Jungs bekommen. Und sie alle sind beschnitten. Aber ich habe es schon am 8. Tag gemacht. Also ich habe es wegen dem Schönheitsaspekt gemacht, wegen der Sauberkeit. Habe ich jetzt gesündigt? Das ist die Frage. Wir müssen die Beschneidung wirklich observieren, wie wir es gerade gelernt haben. Die Antwort in Galater 5, 1 bis 6. Möge Gott euch segnen. Danke für das Wort Gottes. Hör mir zu. In meiner Belehrung, das Wichtige, das du wissen musst, als Kind Gottes, erkauft durch das Blut von Jesus Christus, das Bündnis, das du bewahren musst in dir, ist das Wort Gottes. Das Zeichen von dem Bündnis ist die Furcht vor Gott zu bewahren. Die Observation im Wort Gottes. Gott zu fürchten. Das ist für uns das Wichtige. Um das Bündnis zu bewahren. Du wirst in den Versen, die ich gegeben habe. Deshalb wirst du jetzt beten. Du wirst Gott sagen, helfe mir. Helfe mir. Um die Wichtigkeit von Bündnis zu bewahren. Überall, wo ich zu verkauft wurde, überall, wo ich hingehe, dass ich fürchte und die gehorche, dass ich dein Wort dass dein Wort mich jedes Mal daran erinnert, dass ich anders bin, dass ich beschnitten bin, seit dem Tag, an dem ich mein Leben an Jesus Christus gegeben habe, dass Gott mir hilft, dass Gott dir hilft. Bete im Namen von Jesus. Sing